Der Dichter spricht mit der Stimme Diotimas aus dem Jenseits zu ihm, zu sich, den Einsamen im Turm, der von sich sagt: Ich lebe nicht mehr gerne. Hier das Gedicht, ohne Titel und ohne Ende. Wenn aus der Ferne, da wir geschieden sind, ich dir noch kennbar bin, die Vergangenheit, o du Teilhaber meiner Leiden, einiges Gute dir bezeichnen kann, so sage, wie erwartet die Freundin dich in jenen Gärten, da wir uns, da nach entsetzlicher und dunkler Zeit wir uns gefunden, hier an den Strömen der heiligen Urwelt. Das muss ich sagen, einiges Gute war in deinen Blicken, als in den Fernen du dich einmal fröhlich umgesehen, immer verschlossener Mensch mit finsterem Aussehen. Wie flossen Stunden dahin, wie still war meine Seele über der Wahrheit, dass ich so getrennt gewesen wäre. Ja, ich gestand es, ich war die Deine. Wahrhaftig, wie du alles Bekannte mir in mein Gedächtnis bringen und schreiben willst mit Briefen, so ergeht es mir auch, dass ich Vergangenes alles sage. War's Frühling? War's Sommer? Die Nachtigall mit süßem Liede lebte mit Vögeln, die nicht ferne waren im Gebüsche, und mit Gerüchen umgaben Bäum uns. Die klaren Gänge, niederes Gesträuch und Sand, auf den wir traten, machten erfreuliche und liebliche die Hyazinthe oder die Tulpe, Viole, Nelke. An Wend und Mauern grünte der Efeu, grünt ein selig dunkel hoher Alleen. Oft des Abends morgens waren dort wir, redeten manches und sahen uns froh an. In meinen Armen lebte der Jüngling auf, der noch verlassen aus den Gefilden kam, die er mir wies, mit einer Schwermut. Aber die Namen der seltenen Orte und alles Schöne hat er behalten, das an seligen Gestaden auch mir sehr wert im heimatlichen Lande blüht oder an Verborgenen aus hoher Aussicht, allwo das Meer auch einer beschauen kann, doch keiner sein will. Nehme vor lieb und denk an die, die noch vergnügt ist darum, weil der entzückende Tag uns anschien, der mit Geständnis oder der Händedruck anhub, der uns vereinet. Ach, weh mir, es waren schöne Tage, aber traurige Dämmerung folgte nachher. Du seist so allein in der schönen Welt, behauptest du mir immer, Geliebter. Das weißt aber du nicht. Lassen Sie uns enden mit dem Satz, mit dem wir angefangen haben, den der schwäbische Hauslehrer in Berlin über Hölderlin notierte und der unserer Spurensuche als Motto diente. Eine lehrte ihn ganz, was Liebe sei.